Das ist der Re-Release. Ihr wollt es nicht anders. Al-Masiva, mein Leben, mein Stolz. Ich zeig euch, was gut ist. Die Kripo sucht mich. Blut gegen Blut ist das Album, in dem Blut spritzt. Das ist Ghetto-Rap der allerhöchsten Güteklasse. Schwänger deutschen Rap, bevor ich ihn verbluten lasse. Ich mach den Gangster-Rap so massentauglich wie es geht und bang mit echten Knallen auf jeden, der im Wege steht. Ach, was du überlebst, mein Kugelhagel nicht. Alleine schon mein Atem lang, dass der Twin Tower bricht. Von wegen deutscher Rap wär ne krasse Konkurrenz. Fick sogar den Ami-Rap, in dem ich 50 Cent häng. Stiftung Warentest benotet mich mit einer 6. Es wär zu klassbezogen und zu harter Straßenrap. Nennt mich einfach diesen braun gebrannten Terrorist, der mit seinen breit gebauten Fäusten eure Schädel bricht. Macht mal nicht auf Gangsterschiene, jetzt kommt die Kampfmaschine. Newcomer Juice Award, ne Routine. Ich bin angewidert, scheiß auf die Gesellschaft. Guck, ich bin ein Araber, der nebenbei sein Geld macht. Ich mach Business, guck wie ich Blut wein. Massiv hat sich getrennt von dem Label mit dem Grabstein. Prophezeie euch, dass ihr